Was ist das denn? Das ist ein Steinpilz. Ein wunderschöner bayerischer Steinpilz. Ich kann vieles, aber was Kochen angeht, muss ich gestehen, nee. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Dennis kocht. Weihnachten steht vor der Tür. Was wird sich da anbieten? Natürlich ein Weihnachtsbraten. Aber das gibt es heute nicht, denn wir bleiben immer sportlich und gesund. Deswegen haben wir heute fantastische Waldpilze, einen Rehrücken und machen dazu ein Risotto. Mein heutiger Gast, ich freue mich ganz besonders, Emre, schön, dass du da bist. Danke, dass ich hier sein darf. Ja, sehr gerne. Emre, ich habe mir das extra ausgesucht, weil ich weiß, dass du auch ganz gerne mal Risotto isst, wenn wir das machen. Wir haben schöne Pfifferlinge noch, die letzten. Dann haben wir ganz frische Steinpilze und Kräuterseitlinge. Dann kannst du auch schon direkt anfangen. Und zwar nimmst du die Pilze, am besten mal den Kopf einmal ab. Dann liegen die vernünftig. Dann in ein paar Scheiben. Genau, und dann einfach in Würfel. Dann können wir hinterher so eine richtig schöne bunte Pilzpfanne machen. Kochst du eigentlich zu Hause hin und wieder auch mal? Wenn ich ehrlich bin, nicht so viel. Das ist ja auch nicht schlimm, ne? Ich habe schon den Eindruck, dass bei dir immer auf dem Teller alles stimmig ist und dass du dich da schon sehr, sehr gut ernährst. Ja? Ja, es ist mir wichtig. Ich glaube, wir als Fußballer müssen auf unseren Körper achten. Und da ist es immer wichtig, was man isst. Und ich glaube, deswegen müssen wir uns auch gut ernähren. Und deswegen ist mir auch wichtig, was ich esse. Und ich muss auch wissen, was es mir bringt. Ne? Was es bringt. Da ist immer der Vorteil, gerade in der Zeit jetzt, wo wir wirklich Wild haben, wo es frisch ist, wo es kommt. Wild ist wirklich sehr, sehr reich an Antioxidantien. Ist gut für unseren Körper, weil das einfach Entzündungen hemmt und dem Körper hilft, so ein bisschen zu regenerieren. Dann starten wir mit unserem Risotto. Das Risotto dauert wirklich am längsten. Ein Olivenöl rein und ein bisschen Butter. Dann geben wir da rein direkt die Zwiebeln. Und das Ganze schwitzen wir jetzt erstmal an. Wann hat sich das eigentlich bei dir abgebildet, wo du gemerkt hast, okay, ich glaube, jetzt werde ich Profi? Es war damals so, ich habe viel vor der Haustür gekickt. Ja, und dann bin ich zum Verein gegangen, nach dem ersten Training. Ich war 6, haben mir gemeint, ey, du bist zu gut für die Jahresklasse, du musst bei den Eltern mitspielen. Dann habe ich schon da angefangen, bei den Eltern mitzuspielen, bei einem kleinen Verein, 6 Jahre lang. Und damals habe ich auch in meiner Geburtsstadt Frankfurt gespielt und dann bin ich halt zur Eintracht gegangen. Ja. Habe 3 Jahre da gespielt, ich war halt sehr talentiert und jetzt bin ich hier in Dortmund gelandet. Zum Glück. Zum Glück, auf jeden Fall, zum Glück. Ich bin sehr froh, hier zu sein. Richtig. Wir nehmen eine Pfanne und zwar braten wir als nächstes unser Reh an. Denn das braten wir von beiden Seiten kurz an und dann geben wir das bei 80 Grad ganz entspannt in den Ofen. Beim Rehrücken hat man obendrauf immer so eine Silberhaut. Die sollte man auf jeden Fall abmachen, weil sich das Reh sonst beim Braten sehr zusammenzieht. Das geht ganz einfach, man legt es einfach mit der Silberhaut auf die Platte, schneidet hinten ein bisschen ein und kann dann über die Arbeitsplatte gleiten und so wunderbar die Sehnen entfernen. Die Zwiebeln haben wir jetzt wunderbar angedünstet. Jetzt kommt direkt der Risotto-Reis hinzu. Und den schwitzen wir jetzt einmal richtig mit an, das ist ganz wichtig. Und vor allen Dingen jetzt direkt salzen. Ganz wichtig. Hätte ich jetzt auch gesagt. Oder? Ich vergessen nicht. Ja, deswegen habe ich dich ja dabei. Ja. So. Es riecht schon sehr, sehr lecker, muss ich sagen. Ja, Zwiebeln und Knoblauch, ne, die machen so viel. Ja. Dann kommt direkt Brühe dran, damit der Reis kocht. Wenn man keine Brühe zu Hause hat, kann man sich natürlich behelfen. Da gibt es wunderbare Produkte mittlerweile, die man ohne Probleme nehmen kann. Aber da immer ganz wichtig, darauf achten, kein Glutamat drin oder Konservierungsstoffe oder Farbstoffe. Das Ganze rein und das lassen wir jetzt wunderbar kochen. So, hier haben wir die Pfanne, die ist schon warm. Kommt ein bisschen Distelöl rein. Distelöl nehmen wir immer sehr gerne, weil es gute essentielle Fettsäuren hat und vor allen Dingen, weil es keinen Eigengeschmack hat. So bleibt das Fleisch so, wie es ist. Das braten wir jetzt schön an. Gibt es für dich ein Gericht, was du so richtig mit Familie verbindest? Wo du dich drauf freust, wenn du sagst, Familie kommt zusammen, vielleicht Mama kocht sogar oder so, ist das irgendwas, wo du sagst so, was ich extrem gerne gegessen habe in meiner Kinderzeit war Bulgursalat. Ja? Von meiner Mama, das ist unfassbar, ehrlich. Wie sie den macht, weiß nicht wie. Ich habe noch nie irgendwo auswärts oder sonst wo so einen Bulgursalat gegessen. Und
das esse ich immer noch sehr, sehr gerne, wenn ich heute nach Hause fahre. Wir haben unser Reh angebraten und hier sieht man wunderbar schon oben drauf, dass wir so ein paar Röstaromen haben. Und das ist auch genau der Punkt, den wir brauchen. Einmal wenden und dann geben wir das Ganze jetzt einfach in den Ofen. Wunderbar. Machen ein ganz bisschen Salz drauf. Und dann geht das ab. Die Pfanne nutzen wir nämlich direkt weiter. Und zwar, Emre, kannst du da schon direkt die Pilze reinwerfen. Zu den Pilzen geben wir jetzt direkt ein paar Pinienkerne. Die rösten wir quasi in den Pilzen mit an. Bei dem Risotto einfach zwischendurch mal schauen, wie verhält sich der Reis, wie ist der Reis? Ist der Reis bissfest noch oder ist er schon verkocht oder ist er noch zu hart? Da muss man sich ein bisschen rantasten. In der Regel kann man sagen, ein gutes Risotto braucht so 15 Minuten, dann ist der Reis eigentlich perfekt. Noch ein bisschen Salz dran. Ein bisschen Pfeffer und ein ganz bisschen Säure. Zum Schluss ins Risotto natürlich Parmesan. Ja? Viel Käse, wenig Käse? Viel. Viel. Auf jeden Fall. Ja. So, die Pilze sehen top aus. Die haben auch schon eine schöne Farbe. Bei Pilzen ist immer echt wichtig, dass man die auch wirklich brät. Ne? Dass sie ein schönes Farbbild bekommen, weil dann schmecken die richtig gut. So, wir haben unser Risotto, wir haben unsere Pilze und ich glaube, unser Reh ist auch soweit. Bevor wir jetzt servieren, mache ich in das Risotto noch ein bisschen Rucola mit rein. Der gibt noch mal so eine leichte Schärfe und ein bisschen was Knackiges und passt einfach wunderbar zu unseren Pilzen. Beim Risotto kann man spielen. Der eine mag es lieber ein bisschen flüssiger, der eine mag es ein bisschen trockener. Ich persönlich mag es auch lieber flüssiger, vor allen Dingen, wenn es noch ein bisschen cremig ist. Ne? So wie jetzt. Leider könnt ihr das nicht riechen, ne? Das riecht unfassbar. Und dann haben wir unser Reh. Da wollen wir doch mal schauen, was wir da gezaubert haben. Auf jeden Fall. Pilze und Risotto könnte ich ja immer essen. Ne? Das Gericht ist auch an Weihnachten ein Knaller und vor allen Dingen gesund. Schönes Risotto, nicht zu viel Fett. Mit dem Käse und der Butter ist das total vertretbar. Pilze sind sehr frisch und vitaminreich. Und dazu noch ein Reh, was nicht nur toll schmeckt, sondern absolut mager ist und viele Antioxidantien hat. Emre, ich hoffe, dir hat es auch geschmeckt. Unfassbar gut, ehrlich. Danke dir, Dennis. Sehr, sehr gerne. Ich habe zu danken, dass du bei mir warst. Vielen, vielen Dank. Euch frohe Weihnachten und viel Spaß beim Nachkochen. Ciao.